79er Käfer Cabrio. Einmal in der Originalfarbe überlackiert. Das Dach hat ein paar kleine Risse hier und da. Armaturenbrett nicht allzu schlecht. Teppich schlecht. Sieht man den guten Zustand des Napoleon-Huts. Ebenso der Originalschwellen. Hier liegen die zwei hinteren Bodenwannen. Die haben teilweise etwas Rost. Muss man nicht komplett ersetzen, sind eben dabei. Stand mal das Wasser drin. Federbeinaufnahmen absolut rostfrei. Hier ist alles noch im Erstlack. Na komm, will nicht. Limonengelb. Alle vier Fenster funktionieren. Rumis sind auch nicht allzu schlecht. Trittbrettbefestigung und so weiter, alles in Ordnung. Kommt aus Südkalifornien. Ist noch zugelassen. Wurde tagtäglich noch gefahren. Alles in einem sehr gute Karosseriebasis mit etwas Handlungsbedarf an den hinteren Bodenplatten. Mötenlb. Vielen Dank.